Meine Damen und Herren, es ist wieder soweit. Schiebe Road Movie am Start. Und wie heisst's? Los geht's! Unsere Reise geht heute nach Bern, ans Bar Street Festival. Und ja, ich kämpfe mich da ein bisschen durch den Schneesturm. Aber gemütlich, ich habe genug Zeit, alles absolut kein Problem. Meine Damen und Herren, ich bin angekommen, und zwar zu Bern im Hotel. Jetzt habe ich schnell eingecheckt, hat alles, was man braucht. Vor allem ein Sofa, immer ganz wichtig. Wer hockt in einem Hotelzimmer her auf einem Sofa und liest? Oder schreibt einen Brief? Briefpapier. Wer macht so etwas? Das habe ich noch nie gemacht. Jedem das Seine. Das Schöne ist, ich sehe da gerade rüber, wo wir hier nicht spielen. Festhalle Bern. Tipptopp. Jetzt kann ich da am Fenster warten, bis ja, das Coolbüsschen herfährt. Eben hoch, siebter Stock. So, wir sind jetzt mittlerweile bei der Halle angekommen. Der Tosi ist noch eingetroffen im Hotel. Jetzt müssen wir schauen, wo rein. Es hat 100'000 Türen, aber keine einzige ist offen. Der Tosi hat probiert hier bei den Türen, aber du darfst nicht zu fest probieren, nimmst die halbe Halle auseinander. Der Tosi hat jetzt jemanden erreicht. Oh, kommen wir rein. Schiene. Ja, nee. Wir haben ein neues Backdrop. Nicht schlecht, Herr Specht. So gross habe ich den Namen noch gar nie gesehen. Grüß mir an. Ja, heute, wir haben den Backdrop eben nicht können mitnehmen. Jetzt müssen wir halt hier mit dem Bildschirm Vorlieb nehmen. Ist das dein neues iPad Pro? Genau. Der Marc ist auch wieder da. Wo hast du deinen Rucksack? Einfach, dass ich es weiss. Noch im Auto. Noch im Auto, gut. Also man muss eben schon sagen, sie geben sich schon viel Mühe. Mit dem technischen Aufwand ist schon sehr geil. Jetzt habe ich hier so etwas Cooles gekauft im Laden. Das ist noch nicht im Schlüsselanhänger, aber ich finde es mega. Was macht denn das? Flaschen auf! Aha. Verdammt! Die Musiker lachen zwar über mich zwischen. Das ist so echt nicht richtig. Mal, aber sie vergessen eins. Ich bin der, der das Instrument stimmt. Jetzt machen wir Soundcheck. Die Bühne ist leicht grösser als im Schlagertempo. Leicht. Ganz leicht. Meine Damen und Herren, es ist Winter jetzt. Es schneit aus Küsse in diesem Bern. Wir sind auf dem Weg zum Nachtessen. Gerade nebendran. Vergebung, wenn wir laufen. Und ja, jetzt müssen wir schauen, ob es dort etwas Feines zur Nacht gibt. Voilà. Zwei Webstüber reden miteinander. Schauen so den Mond an in der Nacht. Das ist schon geil, der Mond, ich will wirklich dort, ich will wirklich mal dort rauf. Das ist doch kein Problem, ich habe die Taschenlampe, ich zünde den Mond an, dann kletterst du am Lichtstrahl rauf, bis du oben bist. Das ist doch super. Sicher nicht. Dann lösche ich ab, wenn ich da oben bin. Jetzt hocken wir da. Hocken wir da, saufen Bier, spielen an dem Telefon rum. Das ist, was ist. Das ist eine Aussage. Ist sie? Das ist das, was passiert, wenn es einem langweilig ist. Dann packt der Ischi abends sein Handy aus und zeigt ganz schlimme Bilder. Ganz schlimme Bilder. Es ist nicht so, dass der Ischi nervös ist. So, jetzt haben wir schön gegessen. Eigentlich in der Hoffnung, dass wir trockenen Fußes können überall laufen, aber es war nichts. Es schneit immer noch, respektive wieder, wie blöd. Jetzt geht es noch eine gute Stunde und nachher spielen wir eine Stunde. Freue mich, wird verdammt cool. Gut gespissen. Ah, tipptopp gespissen. Ah, wo kommt das her? Vom Himmel. Gut. Hundschopf! Ja. Ja, so, wir sind angekommen in der Katakombe. Jetzt geht es etwa 10 Minuten. Circa 10 Minuten. Und jetzt haben wir noch unser legendäres Schnäpsli. Prost miteinander! Hey zusammen! Wir sind über 10 Jahre rocken jetzt die Bühne von diesem Planeten und das da, das ist der neueste Welthit von ihnen. Macht Lärm, das sind's, cool! Guten Morgen miteinander. Das war es von Bern, vom Bar Street Festival. Lustiger Abend gsi. Ein bisschen eingeschneit, aber was soll es geben? Wir sind hier in der Schweiz. Die ganze Schweiz ist weiss, alles tipptopp. Ja, ist halt Winter. Nicht so meine Jahreszeit, aber hey, was soll's. Ja, tu doch den Kanal abonnieren. Das wäre doch wirklich ein guter Plan. Ein Kommentar da lassen oder so ein bisschen Daumen nach oben, wenn es dir gefallen hat. Ein solche, wenn es dir nicht gefallen hat. Soll es geben. Und weiterverbreiten, weiterverzählen, teilen das Zeug. Vollgas! Wir sehen uns wieder von, wenn nicht mehr dazwischen kommt, Kreuzlingen. Kreuzlingen? Kreuzlingen. Bis dann. Ciao, ciao.